Ich nehm euch auch wieder mit hinter. Ich wollte mal gucken, ob der Sammy das auch kann. Junior? Ja? Ihr seid so toll. Gell, Kalani? Na, die Sonne scheint. Oh, ist das toll. Und da sind unsere Mäß. Schau mal, was der Sam davon hält. Das Lämmelein fandst du schon ganz toll. Ach, so ein Quatsch. Hello, beauty. Guten Morgen. Das ist ein Unsinn. Was erzählst du denn da? Stefan, ja. So ein Quatsch.